Ich bin Kerstin Grobler. Ich arbeite als freischaffende Künstlerin in Düsseldorf. Der künstlerische Geist, der seit Jahrhunderten in dieser Stadt herrscht, verbunden mit dem ländlichen Umfeld, sind für mich Kreativitätsquelle und Ruhepol zugleich. In den letzten Jahren beschäftige ich mich vorwiegend mit der Landschaftsmalerei. Am liebsten beginne ich meine Werkserien in der freien Natur, um mit allen Sinnen wahrnehmen zu können. Diese Motivik entwickle ich dann im Atelier, aus dem verinnerlichten Naturerlebnis, auf der Leinwand, in größeren Formaten weiter. Alle Farben, die ich verwende, mische ich mir selbst aus Pigmenten an. Außerdem arbeite ich gerne auf ungrundiertem Nesselstoff. Den Malprozess beginne ich zumeist mit großflächig glasierenden Farbschichten. Auf dem Nesseluntergrund entsteht dabei ein matter, samtiger Farbglanz. Durch tonale Abstufungen kann man in manchen Bildbereichen immer wieder Gegenständliches erkennen. Als Spannungselement verwende ich zum Teil auch pastose Farbaufträge oder Linien, die die Bildidee unterstützen. Die starke Nähe zur Natur hat meine Einstellung zum Leben geprägt und auch wesentlich meine Malerei inspiriert. Die vielfältige Schönheit der Naturerlebnisse möchte ich in meinen Bildern zum Ausdruck bringen. Die Gemälde sind abstrakt, aber nicht gegenstandslos. Sie sind informell, aber nicht formlos. Sie sind expressiv und kalkuliert zugleich.